Okay, Buam, wir sind zurück bei Skyrim und wir befinden uns im Allerheiligsten. Grundgütiger. Vilkas, Serana, sie sitzt schon wieder. Babe, aufsteh. Weiter geht's. Den hat er festgefroren. Aber en Schnaps krieg ich. Ja, pass auf, wir suchen da. Was haben wir da? Auriels Bogen, natürlich. Der Erzkurator. Der treibt sich da irgendwo umeinander. Diese Falmer, sie sind im Eis eingefroren. Oh, wie schaut denn aus? Steht da was, oder wie? Ich frage mich, wie lange sie schon in diesem Zustand ausharren. Und ich. Schneesturm? Oh. Oh, Freunde. Sonne ist eingefroren. Es wird euch eine Lehre. Diese Eiskäfer. Diese Gereiligen. Lebst du auch, oder wie? Na, warte mal. Wir rauben. Elfenpfeile. Schätze, brauch ich ja. Eine Lichtblüte. Der Schrein von Auriel. Möcht ich den aktivieren? Was ist denn dann? Soll ich meinen Segen erhalten? Ja gut. Den Segen brauch ich keinen. Bin doch kein Eisheiliger. Er möcht da hinten. Ein Elfenschild. Kann ich sie behalten? Ein Altar. Oh, das geht ja. War das ein guter Plan gewesen? Also, wollen wir da sowieso, wir räumen erstmal ab. Was ist das? Ein paar Flaschen. Brauchst du immer. Wo gehn die hin? Den Sturm-Atronach beschwören. Können wir das? Schauen wir mal. Wenn das kann, dann kann das. Tät ich sagen. Woher seid ihr gekommen? Sehr fix. Herr Ruiz. Soll ich den Dom beschwören? Die meine beherrsch ich auch, oder? Avak. Beschworenes Schwert. Hab ich noch nie hergenommen. Oder warte mal. Ich hab doch meine Schriftrollen. Geht da was? Nee, oder? Oder geht bei der Magie? Den Zombie erwecken. Moment. Leichnam. Erhebet euch. Bleibt der mir immer oder fallt der um? Was sagt er dann? 60 Sekunden. Scheiße. Lang halt er nicht, gell? Schmelzen die? Kann ich, oder? Bei der Buam, bevor wir lang rumtrödeln, werden wir nochmal marschieren. Zum Erzkurator. En Eisspeer, kann ich behalten. Das is e Stickerl Steenig. Elfenschwert der Schwächung. 26. Scheiß drauf, Köpernick. Der Erzkurator, ich komm jetzt mit meine Toten. Aber wart einmal, bin ich wieder draußen. Bumm, anderer Plan. Wir sollten. Wobei, muss ich hinten raus, oder wie? Also, das is der Plan. Selbstverständlich. Ich bleib runtergekommen. Oh Gott, was is denn das? Net der Erzkurator? Guter Mo. Woher seid ihr gekommen? Sin wir net? Nee, eher net, oder? Frostriese. Mir wurscht. Ob Riese oder Zwerg, der schlagt dich trotzdem. Jawohl. War der weiße Riese. Ein Glanzstück, her damit. Vulkanglasschwert. Die Wasseratmung. Braucht auch keiner. Nehmen wir das trotzdem. Er hängt da verzweifelt am Fenster, schön. Also, wart einmal. Ich brauch den Krug, oder wie? Geht das zu schon, gell? Will ganz gerne da. Ja, den Krug muss ich immer wieder versetzen. Geht das? Ja, toll, schön. Ich hab grad die Rumpelkammer. Du gehst, Skeletor, reiß dich mal zusammen. Der fühlt sich auf. Und jetzt bin ich überladen. Toll. Ja, dann brot ich halt. Brot ich mir das rein. Ja, mit der Hündi. Wo du noch da erinnert? Das is der Plan, da reinzulaufen? Schaut mir ja nix aus. Komm, wir laufen zurück. Von da bin ich gekommen. Bedeutet, ich lauf eher da um, oder wie? Mein Geschickter. Aber der geht mit. Oh, Babe hab ich der gesperrt. Na gut, die kommt schon. Die kann ja neu spawnen, wenn's mag. So, was spricht der da hinten? Ja, nix, oder? Das is ja, wer mi do verwöhnt. Bin ich gar net gewohnt. Tränke am Tränke. In den Kriegssack, die kann ich net behalten. Aber heikel steh ich net. Später mal. Die meisten vergiss es. Ein Diadem, kann ich behalten. Was sagt die Map? Besser, oder? Da mit der eisigen Höhle, da liegen wir gut. Wie schaut das vom Gewicht her? Beschissen, gell? Wenn der Trank lochlässt, dann bin ich überladen. So, gnadenlos. Auriels Kapelle. Aha, da spielt die Musik. Und da befindet sich auch der Erzkurator. Freunde, hinab ins Grauen. Und keine fiesen Fallen, oder wie? Sonst fallt da immer alles Mögliche auf den Schädel. Der Erzkurator, wo is denn der? Da am Thron, oder wie? Da und da. Ihr seid hergekommen und denkt, ihr könnt Auriels Bogen einfach so mitnehmen? Ja, warum nicht? Ihr habt genau das getan, was ich erwartet habe, und eure bezaubernde Gefährtin mitgebracht. Moment, redet er von mir? Meine Gefährtin, die kriegst du nicht. Was für euch leider bedeutet, dass ihr nicht länger gebraucht werdet. Freunde, wir hauen ein bissel zu. Komm schon raus. Jetzt geht freudig Zündel. Kann schon gehen. Geht nicht mehr aus, geht die Buben. Man muss sich gerade treffen. Da sind wir jetzt, Erzkurator. Geh rüber da. Und hau das Kreuz ab. Vorsicht, er lässt die Decke einstürzen. Was möchte er? Erledigt sie! Gut, aber. So, bin ich noch überladen. Dann feuern wir das rein. Brennende Tarnung? Ja, nicht, oder? Nehmen wir das trotzdem. Für die Ausdauer, wie schaut denn aus? Schamane. Schluss damit. Immer noch zu schwer, oder wie? Euer Leben endet hier, Nurthur. Woher seid ihr gekommen? Mein Leben ging sehr lange vor eurem Ein uralter Fass. Atronach. Immer gut. Manni macht ernst. Runner. Der Dreck is geflogen. Genau, die hucken wohl. Oder er mir. Moment, die drei Runden. Zwischendurch mal. Bring die Bestie um. Komm, hier oben. Das wird euch eine Lehre sein. Frostsalze kann ich beuten. Nein! Ich lasse nicht zu, dass ihr jahrhundertelange Vorbereitungen zunichte macht. Ergebt euch und überlasst Bei der Mutter persönlich, dreht er durch, oder wie? Geht es euch gut? Los, wir können es schaffen. Ich weiß, dass wir es können. Er ist dort oben auf der Galerie. Kommt schon. Ja, Babe, mir is grad mal von die Socken gehaut. Du bist ja nass überladen, oder wie? Kann ich rennen, ich bin überladen. Ich bin schuld, oder wie? Mein Inventar kann ich aa net aufrufen. Meine Waffen kann ich aa net zücken. Aber speichern kann ich. Buam, wart auf mich, schlepp mich uff. Bin ein bissel angeschlagen. Meine Waffen hab ich noch. Das dürfte wieder ein Schrein sein, oder? Hätt ich gesagt. Buam, in der Ruhe liegt die Kraft. Genug, Virtur. Heut bin ich nicht die schnellste Drachenblut. Wie könnt ihr es wagen? Ich war Ja, und jetzt streiten sie, oder wie? Auriels Erzkurator, Mädchen. Meine Stimme fand bei den Göttern Gehör. Bis die Betrogenen euch korrumpierten. Ja, ja, wir haben diese traurige Geschichte schon gehört. Gelebor und die Seinen sind leicht zu manipulierende Dummköpfe. Seht mir in die Augen, Serana. Sagt mir, was ich bin. Ihr seid ein Vampir? Aber Auriel hätte euch beschützen sollen. In dem Moment, in dem ich einer meiner eigenen Initiaten infizierte, wandte mir Auriel den Rücken zu. Ich schwor, mich zu rächen, koste es, was es wolle. Wildgeister, geh in Deckung. Ihr wollt euch an einem Gott rächen? Auriel selbst mag für mich unerreichbar gewesen sein. Sein Einfluss auf unsere Welt war es aber nicht. Ich brauchte lediglich das Blut eines Vampirs und Auriels eigene Waffe, seinen Bogen. Das Blut eines Vampirs. Auriels Bogen. Das wart ihr? Ihr habt die Prophezeiung erschaffen? Eine Prophezeiung, der eine einzige, eine letzte Zutat fehlte. Das Blut eines reinblütigen Vampirs. Das Blut einer Tochter von Kalthafen. Der ist ein reinblütiger Vampir? Ihr habt die ganze Zeit gewartet, bis jemand mit meinem Blut kommen würde. Bumm, er dreht die durch. Nun, zu dumm für euch, denn ich plane es zu behalten. Mal sehen, wie viel Blut durch eure Adern fließt. Was sind das für... Jemand muss mir helfen! Bei der Buam. Weiter und weg. Bei der, ja. Ab ins Gefecht. Wir stürmen. Oh, wer ist doch? Der frottige Atronach, wo liegt er? Also, das ist ein Klon. Die zwei Deppen. Aber jeder weiter steckt ein. Bumm. Im Gleichschritt. Warte mal, Trinkpause. Starkes Gift, das brot ich mir rein. Ewige Heilung. Weiter geht's. Hey, Erzkurator. Jawohl, von allen Seiten kriegt er die Prügel. Bumm, der liegt. Ein Falmer Brustpanzer. 159. Schau ma des an. Is des besser? Was hab ich? Blackguard. 168. Hört sich geschickt, was sagst denn? Aber da bin ich überladen. Chefin, gib mir her da. Du tragst mal was. Braucht ihr etwas? Oh, was gibt es? Oh, Chefin, wie schaut denn aus? Ja? Sie mag net. Die streikt heit. Ja, dann kommt halt. Wie schaut denn aus? Mein Diener. Der Flammendiener. Geheimer Diener, da is er. Sieh mal an, mein neuer Mann. Ich wollte schon immer mal ein Packesel sein. Pass auf, Mann, du nimmst jetzt. Na, wart mal. Geben. Meine Handschuh, welche hab ich noch gehabt? Die da? Schon, oder? Hätt ich gemeint. Es war eine solche Freude. Ja, Mann. Morgen wie noch. Wir sausen da rein. Wer ist das da? Der Gelebor, so, er wieder. Du, sag mal, wo ist denn der Bogen? Also wurde getan, was getan werden musste. Die Wiederherstellung dieses Wegschreins bedeutet, dass Virtor tot sein muss und dass die Betrogenen ihn nicht länger kontrollieren. Was? Wovon redet ihr da? Ein Vampir? Ich verstehe. Das würde einiges erklären. Tief in meinem Innern stimmt es mich froh, dass die Betrogenen keine Schuld dafür trifft, was hier geschehen ist. Denn das bedeutet, dass es noch Hoffnung gibt, dass sie eines Tages ihren Hass überwinden und wieder lernen, an Auriel zu glauben. Es ist lange her, dass ich mich so gefühlt habe. Und es war schon seit langem fällig. Dafür gebührt euch beiden mein Dank. Ihr habt alles riskiert, um Auriels Bogen zu erhalten und im Gegenzug den Dom wiederhergestellt. Ich kenne keinen Sieger, der sich ihn mehr verdient hätte als ihr. Wenn ihr mehr über den Bogen lernen oder sonnengeweihte Pfeile dafür braucht, wäre es mir eine Freude, euch zu helfen. Fragt mich einfach. Über den Bogen lernen, möcht ich gar net. Aber da is er. Der legendäre Bogen von Auriel. Moment. Taugt der was? Schaden 34. Und mein aktueller? Der C4. 44. Ja gut. Und net damit nützt. Ein freundliches Urteil. Sprich mit Serana. Babe, wo bist denn? Es ist schön, Serana, da is. Ich hatte ihn mir prächtiger vorgestellt. Trotzdem, er ist schön. Ich glaube, das wissen wir beide. Es ist Zeit, vor meinen Vater zu treten. Wenn wir es nicht tun, wird er uns für den Rest unseres Lebens verfolgen. ihr nicht aufgepasst? Es ist doch ganz klar, dass mein Vater nicht mehr zurechnungsfähig ist. Nein, das muss hier und heute enden. Wenn wir zur Burg zurückkehren und die Tür eintreten, werden uns seine Freunde überwältigen. Lasst uns zurück zu Isran gehen und ihm zeigen, was wir haben. Dann wird er uns sicher ein oder zwei Männer zur Seite stellen. Sprich mit Isran. Oh. Ich glaab, wir stürmen die Vampirburg. Die Schwarzfallhöhle. Zum Schrein der Leere. Was gibt's denn do? Der Schrein der Leere. Da buddelt der tote Drache rum. Selbstverständlich. Möge Auriels Wärme euren Lernen wir da was? Körper stärken. Net, gell? Ja gut, dann sagen wir zischen ab. Und wir fliegen jetzt zur Dämmerwacht. Wo waren die? Unten irgendwo. Die Dämmerwacht, oh Gott, kenn mich gar nimmer aus. Da runter, oh Gott, so weit kenn ich gar nimmer obi. Fliegen wir da hin. Als Zwischenstopp. Komisch, ja, du aus. Die Festung Grünwall. Da sind inzwischen die Kaiserlichen. Zusammen, Meister. Haltet die Augen offen. Es ist nur eine Frage der Zeit, bis es weiteren Ärger gibt. Wo ist der Schleifstor? Hat er keinen. Also verbessern geht nix. Wenn diese Rebellen denken, sie könnten uns fertig machen, dann werden sie sich noch wundern. Ja, also gut. Mecker dauernd. Wir fliegen gleich mal weiter. Zur Dämmerwacht.